hallo und herzlich willkommen auf meinem kleinen volksliederkanal mit einem volkslied das heißt so tannenbaum ihr denkt jetzt das ist das weihnachtslied das ist noch gar nicht so weit nein das ist kein weihnachtslied das tannen das lied ist schon viele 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 jahre unterwegs auf dieser welt teilweise auch mit anderen text übrigens auch in england ich glaube das erste mal erwähnt wurde das im 16 jahrhundert wahnsinn steht hier in diesem schönen volksliederbuch aus meiner jugend von meiner tante ist das noch ich will es euch auf meine art präsentieren oh tannenbaum oh tannenbaum du trägst ein grünen zweig den winter den sommer das dauert die liebe zeit warum soll ich nicht grünen da ich noch grünen kann ich hab nicht vater noch mutter der mich versorgen kann und der mich kann versorgen das ist der erde schuss und er lässt mich wachsen und grünen drum bin ich schlank und groß so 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 und kennt das ich hab gleich meine zum dann war meine grüne gedache mal ausprobiert übrigens das hat ein ganz toller handwerker hier drauf gemacht finde ich cool zu so auch so